Ja, sicher, ich sag es Ihnen. Mach dir keine Sorgen. Ich dich auch. Also, Claudia ist dagegen, dass wir die Kilometerzahl erhöhen. Und ich eigentlich auch. Es muss leider bei 150 bleiben. Aber wir haben wirklich darauf geachtet, dass beide Parteien gleiche Rechte haben. Parteienrechte, darum geht es doch. Worum geht es? Ich dachte, das wäre hier ein einvernehmliches Ding. Also, wir dachten das. Und kein Staatsakt, bei dem jeder Quatsch festgelegt sein muss. Was Christian meint, ist, dass der Vertrag ein bisschen zu detailliert ist. Zu detailliert. Ja, ich meine, natürlich zahlen wir alle für das Kind und das soll gerecht sein, aber müssen wir es deshalb wirklich auf eine halbjährliche Staffelung unter Berücksichtigung der Inflation festlegen? Und das mit dem Wegziehen. Ich glaube nicht, dass wir jemals weiter als 10 Minuten von unserem Kind wohnen wollen. Aber wenn das hier so festgelegt ist, dann fühlen wir uns total fremdbestimmt. Das meiste im Leben, das müssen wir doch eh spontan regeln. Ja, aber genau das soll der Vertrag doch vermeiden. Aber warum denn? Wir verstehen uns doch super. Wir kriegen ein Kind zusammen, für das wir nur das Beste wollen. Alle. Was soll da schiefgehen? Man weiß nie, was passiert. Das nennt man Vertrauen. Hör mal, wir kennen uns jetzt nicht mal 14 Tage. Ich finde, da ist es schon legitim, gewisse Vorkehrungen zu treffen. Das seht ihr nicht so. Doch, sicher, aber nicht so. Claudia und ich legen wirklich großen Wert auf diesen Vertrag. Und ohne... Ja, ohne geht es nicht. Ja, dann gehe ich mal packen. Vielleicht sollten wir ja doch. Ich meine, das ist unsere Chance. Und wir haben uns ja ganz gut verstanden bis jetzt. Willst du dich jetzt wirklich auf all diese Bedingungen einlassen? Nein, will ich nicht. Also. Wir hätten uns das mit euch wirklich gut vorstellen können. Ging uns genauso. Ja, dann. Mein Taxi wartet. Ja, ich bring mich runter. Lass nur, geht schon. Also, wenn ihr es euch doch noch anders überlegt, sagt einfach Bescheid, okay? Ciao. Ciao. Hey, my lover, my lady river. Fühlt sich irgendwie an, als hätten wir was verloren, was wir schon gehabt haben. Take you higher. Immerhin ist mir heute was klar geworden. Ich will auf jeden Fall ein Kind. Wie, das ist dir jetzt erst klar geworden? Vielleicht wird das ja doch noch was aus unserem 2 Mann und ein Babytraum. Da bin ich mir ganz sicher. Das haben wir uns doch verdient, oder? Aber hallo. There's a still in the street outside your window. You're keeping secrets on your pillow. Morgen. Ich habe nachgedacht. Ja, und? Ja, es kann ewig dauern, bis wir jemanden finden, der genauso gut passt wie Claudia und Sabine. Deshalb sollten wir vielleicht doch die Möglichkeit in Betracht ziehen, dass wir mit... Olli, ich weiß, die beiden waren super, aber wir werden uns nicht auf diesen Vertrag einlassen, Olli. Wenn du mich mal ausreden lassen würdest, könntest du dir deine sexy Sorgenfalten sparen. Sexy Sorgenfalten. Ziemlich sexy. Was hast du dir überlegt? Also, wie gesagt, wir wissen nicht, ob wir noch mal ein Paar treffen, mit denen wir uns so gut verstehen wie mit Claudia und Sabine. Und eine Auslandsadoption, die dauert ewig und kostet. Und? Warum übernehmen wir nicht die Pflegschaft für ein Kind? Das können auch homosexuelle Paare weitestgehend problemfrei machen. Und es geht schneller als eine Adoption. Und wir müssen uns mit niemandem über eine Feiertagsregelung oder sonst so einen Blödsinn einigen. Ja, das stimmt.
Und ob wir jetzt ein Kind adoptieren oder nur die Pflegschaft übernehmen, das ist doch egal, das bleibt trotzdem unser Kind. Wir ziehen es gemeinsam. Wir bringen ihm das Laufen bei und das Sprechen und von mir aus auch das Reiten. Das Reiten? Bist du ja so sicher? Nein. Aber heißt das ja? Bist du dafür, dass wir das mit der Pflegschaft probieren? Von mir aus auf jeden Fall. Die musst du heute arbeiten. Dann können wir direkt beim Jugendamt vorbeischauen. Olli, noch eine gute Idee. Hast du heute schon irgendwas genommen? So, Espressi, Tisch 3. Hallo, ihr zwei. Hey, hey. Ich hab's schon gehört. Was? Das mit Sabine und Claudia. Ach so. Hätte ich denn noch was anderes hören können? Naja, wir haben uns auf eine Warteliste für eine Pflegschaft eingetragen. Ach, dann werde ich vielleicht doch noch Großtante, ja? Gibt es da ein Problem? Nein, das ist alles in Ordnung. Jetzt hört mal, ihr zwei. Tante Charlie könnt ihr wirklich vertrauen. Also, raus mit der Sprache. So eine Pflegschaft ist eine ziemlich unsichere Angelegenheit. Ach, Olli, das ist es mit einer Adoption doch auch. Und wenn wir ehrlich sind, sogar mit eigenen Kindern, man weiß doch nie, was dabei rauskommt. Ach, Charlie, darum geht's doch gar nicht. Worum geht es dann? Naja, man weiß ja noch nicht mal, wie lange man so ein Kind überhaupt behalten darf. Meistens werden Pflegekinder den Eltern nur vorübergehend weggenommen. Und wenn sich die Situation dann entspannt hat, dann können sie wieder zurück zu ihren Eltern. Ja, wenn ich mir vorstelle, dass einem so ein Zwerg dann wieder weggenommen wird, wenn man gerade angefangen hat, den richtig gern zu haben. Ja, das ist Risiko, aber vielleicht gehört ihr zu den Glücklichen, die das Kind behalten dürfen. Ja, vielleicht. Also, wollt ihr es doch nicht machen, ja? Doch, klar. Oder? Ja, ich weiß es nicht. Mal gucken. Kann schon sein.